Hallihallo, da ist Vatalio. Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Smash Bros. Ultimate Online. Heute wieder mal mit einem Kommentar von euch. Und noch schnell zum Sagen, wenn auch du irgendetwas, einen Vorschlag hast, zum Beispiel welchen Chara ich mal spielen könnte, oder irgendeine Challenge für mich hast, dann schreib es doch in die Kommentare und es wird ein Video geben, wo ich darauf eingehe. Heute im Video haben wir keinen Charo-Vorschlag, sondern eine Challenge. Und zwar hat Kappeler50 geschrieben: Als Challenge fürs nächste Mal mit dem Ganondorf den B-Angriff probieren. 'Cause that shit is even slower, XD. Okay, ich gehe davon aus, mit dem ist Wizard Punch gemeint. Und zwar hat die Person das bei meinem ersten Video kommentiert. Und dort war nämlich Captain Falcon gewesen. Also Captain Falcon habe ich im ersten Video gespielt. Und that shit is even slower, yeah, das ist wahr. Der Wizard Punch ist even slower. Von dem her probieren wir doch die Challenge heute. Ich würde sagen, das bringen wir her. Mein Gani ist nicht wirklich so ultra hoch, wie ihr seht, vielleicht hier im GSP. Aber das sollte möglich sein. Und ja, es ist langsamer, aber es hat auch noch Super Armor drauf und von dem her, das bringen wir her, das bringen wir her. Genau, mach sogar wieder so, oh, was ist das, was ist das? No! Okay, ja, irgendeiner wird eh gumpen von diesen vier Spielern. Okay, das kann es manchmal halt geben, dass es mich mit mehreren verbindet, so wie es heute aussieht. Spiele ich ehrlich gesagt nicht so gern. Es ist halt irgendwie auch ein Rechtschaos. Aber ich würde sagen, das zählt dann nicht unbedingt als Challenge gemeistert, wenn ich es jetzt hier bei denen schaffe, wo drei Spieler sind, wo irgendeiner von denen wird sicher weit kommen. Wir spielen gerade fünf Matches, so wie ich es immer mache. Und zwar heute mit Ganondorf. Okay, machen wir es gut. Okay, er versucht es weg. Okay. Die. Ein huere Chaos. Ein huere Chaos. Es ist eigentlich noch lustig, wenn ich. Oh fuck. Ich komme einfach voll ins Feuer rein. Echt lustig, oh! Wenn ich noch gewinne dazu. Woo! Bye bye, Ness. Oh nein, das ist ein Shield. Oh, schade, schade, hä? Bam! Oh, das ist blöd, das ist so. Was? Okay, machen wir halt noch das Commentary draus zu dem Match. Okay, Byleth gegen Ness, okay. Ness mit einem schönen Back-Air schmeißt der Byleth bei, ich weiß nicht, wie viel Prozent, also okay. Er suckt ein, das ist sehr, sehr, sehr smart, weil das gibt ihm wieder Leben. Okay, und jetzt Byleth charge nur Smash Attacks, okay, Dash Attack. Ich habe so ein das Gefühl, Byleth wird gewinnen, einfach so, rein von den Prozentzahlen. Ness nicht mal geschildert, okay. Ah, jetzt kommt der Spam mit dem. Okay. Okay, es ist noch alles offen, es ist noch alles offen, aber. Okay, Ness mit der Dash Attack. Und Byleth kommt voll rein, okay. Easy Up Smash. Okay, nein, ich tue mich noch schnell umentscheiden. Ness wird gewinnen, weil er spielt eigentlich besser, es spielen beide irgendwie nicht ganz gut. Kommt nicht rein, Ness, bitte da. Okay. Ich habe mich nicht so umentschieden. Ja, was machen wir mit dem? Wir spielen nicht mehr gegen die. Oh. Das ist nicht der Zweck der Sache. Der Zweck heute ist es Challenge. Und ich würde sagen, wir zählen das nicht mal als Match, weil das ist nicht so ein Match, wie wir sonst auch haben. So, wer wird unser heutiger erster Gegner? Ich bin ready für einen Neutral B, für einen Wizard Punch zu landen. Palutena, ja, die hat noch einen Counter. Das könnte ein bisschen harzig werden, hier da zu landen. Aber come on, I am Batalio. Ah, come on. Bin ich so gut mit Ganon. Wobei die Leute sagen, es ist eigentlich ähnlich wie Falcon, aber finde ich eigentlich nicht wirklich. Okay, wisst ihr was? Chargen wir doch das einfach mal. Und zwar jetzt. Okay. Wenn ich jetzt auf die Stage portet wäre, hätte es können sein. Aber der Herr hat schon recht. It's even slower than Falcon Punch. Oh Gott, Ganon ist sowieso mega langsam. Uah. Okay. No. Wird auch noch schwieriger, als ich gedacht habe. You did it! Oh nein, ich komme noch rein. Okay. Nope. No. Ah, was? Ah, ich habe losgelassen. Soll ich es wieder haben? Ah, ja, der Read war es nicht, wo ich es noch nie gemacht, von dem her. Der Side-B Grab, der, sagen Sie, Command Grab in Ganondorf. Ist immer schön. Ich weiß nicht, ob es gegen Palu möglich ist. Mal, klar ist es möglich. Aber ob ich es hier wieder schaffe. Ah, okay. Sie steht immer auf. Also immer ist nicht sicher, aber schauen wir gleich. Check. Okay, nein. Smart. Okay. Harziger Match. Harzig, ich bin nicht so gut mit Ganondorf. Okay. Oh. Ich habe meinen Jump schon verbraucht. Oh. Ah. Okay, it's a wizard punch. No. That shit is even slower. It is indeed. Ah. Okay. Aber wenigstens gewinnen, oder? Nope. Ich weiß gar nicht, wie man Edge guardet mit Ganon. Nope. Do the thing! Oh Gott! Okay, entweder gibt's ein Backwards Roll. Haben wir eigentlich. Oh Gott. Oh Gott. It's. Okay. Der wär schön gewesen. Der wär schön gewesen. Einfach, come on, gewinnen kann ich schon, oder? Ja! Did it. Okay, did it mit gewinnen, aber die Challenge, die steht noch offen. Und wir spielen sie nochmal. Wegen meiner Best of 3 Regel. 3, 3, 3. Best of 3. Best of 3 Regeln. Sind wir noch nicht so schön gesagt. Okay, come on, ey, Wizard Punch. Ja, zum Glück nicht, ob das ein Turnaround muss sein. Also, wir haben wie beide, also Möglichkeiten, wir einfach gerade. Ah! Das ist eigentlich Spam. Nein, es wäre aber schon schön, wenn es ein bisschen überlegt wäre. Nope. Die. Sie hat halt immer noch den Counter, das macht das Ganze ein bisschen schwieriger. Zero to Death. Was? Okay, kein Zero to Death mehr. Hör auf, mich einfach zu grabben, ohne ein bisschen weiter vorne zu säckeln. Wo ich einfach ein bisschen wegsäckeln. Okay, ich hab meins lang. Okay, komm doch mal. Gib dir von oben. Ah! Nein, hat mich nicht so drehen, aber es hat eh nicht gelangt. Oh, viel zu hoch. Wo landet sie? Hier. Ja! No! Hat wenig gefehlt. Vor allem ist irgendwie die Super Armor runtergegangen. Gump. Okay, jetzt rollt sie die ganze Zeit behind me. Ja, nein, come on. Ich bin richtig am Suchen. Oh, der war auch witzig. Yeah. Zählt leider nicht ganz. Ist halt mega assi. Wo? Der saugt halt einem noch richtig rein. Okay, was ist das gewesen? Nein, du kommst mir nicht. Ups. Zack. Solltest du mal ein bisschen Angst? Oh. Oder ich wollte sagen, solltest du mal ein bisschen andere Strategien aufbauen da. Nicht immer das Gleiche machen. Sie rollen mega viel, das wäre eigentlich. Nein, das hätte nicht so sein. Also mal, der Wizard Punch schon, aber eigentlich kann ich runterkommen. Come on. Ah! Ah! Okay. Die. Ah. Ich bin richtig am Suchen, einfach für die Challenge zu meistern. Can it be the one? Ja! Nein! Oh Gott. Das ist echt absaugen. Also, saugen über das Kirby. Langt easy. Okay, ich sollte aufhören, vor letztes Gumpen. Ich hab gedacht, sie rollen irgendwie. Ich komme nicht raus. Hat es keine Super Armor mehr? Hä? Jetzt doch. Ja, okay. Stop! Stop bullying me! Okay, she dead. Okay. Hätten wir das Best of 3 sozusagen? Eigentlich schon gewonnen. In dem Fall ein neuer Gegner. So, die Challenge steht immer noch offen. Wie gesagt, wir zählen den ersten Match nicht dazu, wo es ist nicht wirklich so ein Match gewesen, das ich sonst eben spiele. Zero Suit Sam ist schnell, okay, das könnte schwierig werden. Aber ich glaube, so bei einer gewissen, glaub, wenn ich mit dem Ganon auf diesen GSP wäre, wo ich mit Pummeluff und Kirby bin, dann I know. Oh! Na, damn it. Tschu. Oh! Oh! Did it! Did it! Okay, Challenge hätten wir gemacht. Bleiben jetzt noch, jetzt kann ich schön entspannt noch sonst einfach Runde noch spielen, muss mich nicht auf das konzentrieren. Ja, der ist jetzt schön gewesen. Der ist doch jetzt schön gewesen. Jetzt müssen wir ihn richtig fertig machen, come on. Okay. Okay. Das Lustige ist ja, es ist, glaube ich, sogar recht gut gewesen, wo ich bin dort schon gewisse Prozentzahl hatte. Und von dem her hat es sich eigentlich noch gelohnt für mich. Bam. Nope. Die. Kommt rein. Schön. Nope. Haha. What I'm gonna do? Oh. What I'm gonna do? My English so good. Okay, lass mich. Okay. Me dead. Ja, me dead. Warum gumpen alle? Glück gehabt. Aber come on, ich werde den Match schon gewinnen, wenn ich ihn. Ja. Schneller gesagt als gemacht. Schneller gemacht als gesagt. Das ist eben das Gegenteil. Cool! Ich habe Freude. Challenge haben wir geschafft, ja. Rematch, jawohl. Das wäre in dem Fall jetzt, wenn wir den ersten nicht zählen, wäre das der vierte Match. Okay. Will nicht. So, schauen wir noch, was wir sonst noch für Fun können haben, abgesehen von Challenge. Gegen Link, unser viertes Match. 3, 2, 1, los! Oder er hat sie Fun mit uns. Das sehen wir jetzt gleich. Nope. Schade. Was? Und nochmal. Do it again. Kollege, das ist nicht so gescheit. I'm coming for you! Nochmal! Oh, fuck. Oh, damn it. Bye. No! Ah, das können wir machen, wenn sie offstage sind. Mal schauen. Der Schmürgel, der Bürgel, der Move. Ich weiß sicher haargenau, was ich meine. Wenn sie offstage sind, der Wizard Kick machen, offstage, und dann dort raushitten aus der Blast Zone. Nope. Ah. Nämlich jetzt. Ah, schade, schade, schade. Schade, schade. Okay, nope. Okay, jetzt haben wir einen kleinen Lag. Das ist immer wieder schön. Ah, das wäre schön gewesen. Nope. Autsch. Ah, das langt nie mehr her. Okay, wir probieren noch mal den Wizard Kick offstage zu machen. Wenn es nicht geht, ist ja auch nicht so schlimm. Ist ja auch nicht die Challenge. Nope, dude. I am the big fat Ganondorf. Okay. Boop. Was? Er grabt mich, habe ich gerade gemerkt. Das ist noch lustig. Hä? I'm not coming for you. Jetzt komme ich schon. Nochmal! Ah, so schade! Bin nicht mal auf meinem Last Stock, das heisst, eigentlich bin ich ja noch gut. Okay, er kommt immer hoch, das geht bei dem nicht. Und wunderschön Up-Smash. Ah, ich liebe Ganondorf. Okay, Rematch. Glückwunsch, Dankeschön. In dem Fall, wenn wir das würden gewinnen, dann wäre das ja schon wieder unser letztes Match. Falls nicht. Okay, nein, es wird so oder so das letzte Match, wo er ist gegaunt. Wegen meinen Ganon-Skills. Ganon Skills. Matches gehen relativ schnell, merke ich irgendwie. Adam. Das ist nicht die gleiche Series wie Samus, glaube ich. Spielt aber ähnlich. Okay, welche Zero Suit Samus kommt schon nicht einfach mal mit einem. Hey! Potzblitz da. Ach, der Lag ist grusig. Super. Wizard Punch Nummer 2? Okay, hat nicht geklappt. Okay. Zwei Wizard Punch bereits. Ich würde sagen, aber es war mit einem Shield Break von dem her. Kommt rein. Ah, nicht auf mich. Smart. Nope. Okay, Adam seine Zero Suit Samus kommt immer recht weit rauf, hä? Nope. Nope. Falsche Richtung Ganon. Schnell wieder zurück in die Mitte der Stage. Okay, ich habe eigentlich. Ah, der Lag frisst wieder Input. Jetzt! Ah! Fast reingekumpelt. Ich bin am Leben. Danke für den Save. Komm. Ah, did it. Genau das habe ich gemeint. Au, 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 au. Fände es jetzt echt herrlich, wenn ich den noch gewinnen würde. Es war ja so klar gewesen, dass sie dort kumpelt. Nope. Ja, schön ist das. Schön ist das. Schön ist das. Gut, ich würde sagen, die Challenge mehr als erfolgreich bestanden. Sagt mir eure Meinung. Und eben, wie gesagt, hast du irgendeine Challenge für mich oder irgendeinen Chara-Vorschlag für mich, wenn ich soll spielen, dann schreibt doch in die Kommentare und ich werde es machen. So, und an diesem Moment möchte ich mich von euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen. Habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!